Hey und ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. Heute geht es um den PC. Da wurde ein CPU-Upgrade gemacht und seitdem geht irgendwie gar nichts mehr. Und da macht man sich ja vielleicht ein paar Gedanken, was es sein könnte, aber was am Ende war, weiß ich nicht, da rechnet man nicht mit. Solche Zufälle, die gibt's doch gar nicht. Weiß ich nicht, aber ja, ich wünsche viel Spaß. Deepcool hat ein neues Gehäuse rausgebracht. Es hört auf den Namen Morpheus. Dieses Gehäuse ist modular, das heißt, man kann es so zurechtbauen, wie es beliebt. Mehr Platz für den Radiator über dem Mainboard. Mainboard-Basis einfach nach unten schieben. Netzteil doch lieber nach vorn. Warum auch immer man das tun sollte, kein Problem, das kriegt man hin. GPU vertikal verbauen? Ja, warum nicht? Halter ist ja dabei, ne? Und natürlich noch mehr. Interessant finde ich das mitgelieferte 3-Lüfter-Stack und die eingebaute Temperatur-Digitalanzeige. Schönes Wort, oder? Das Mesh-Design oben oder in der Front kann übrigens mit Hilfe von Gummi-Pixel-Bits nett dekoriert werden. Man sieht viel Platz und Freiraum für kreative Layouts, bis der Arzt kommt. Links zum Gehäuse gibt's in der Beschreibung. Okay, hier haben wir einen PC, da sollte eine neue CPU eingebaut werden und das hat irgendwie nicht funktioniert. Da sind dann irgendwie die Lüfter komplett hochgedreht, alte CPU wieder rein, ging dann irgendwie wieder, aber ist nicht hochgefahren und ganz genau habe ich mir das auch noch nicht angeschaut. Deswegen würde ich sagen, tun wir das hier zusammen. Daten kann ich gleich sagen, weiß ich nämlich gerade aus dem Kopf nicht komplett. Hier haben wir noch einen Ryzen 5 2600, der ist noch voll mit Wärmeleitpaste. Vielleicht ist das ja auch das Problem, vielleicht ein BIOS-Update, man weiß es nicht, aber wenn es super einfach wäre, dann wäre der PC wahrscheinlich nicht hier. Oh, guck mal hier, das ist smart. Ja gut, fast sieht auf jeden Fall besser aus, als wenn die Ecke dann komplett silber ist. Dafür habe ich so einen kleinen Lackstift da oben. Dann lass mich noch mal schauen. Xilinx-Netzteil auf jeden Fall, irgendeine GeForce GTX. Oh, wahrscheinlich eine 1060 oder 1660. Was haben wir da? Ah, 1660 Super sogar, habe ich gut geraten. Dann ein A320 Gaming Pro von MSI, würde ich sagen. Warte mal. Irgendwie kommt mir dieser Lüfter bekannt vor. Die kommen von Nanoxia. Also die konnte man natürlich auch überall anders kaufen, aber ich habe da irgendwie mal 20 Stück von gekriegt in der Zuschauerpost vor 2 Jahren oder so. Alle neu, die sollten weggeschmissen werden. Da hat er sich wohl gedacht, einen Teil schickt er mir, die andere Hälfte oder so schickt er dann mir. Deswegen 1, 2 habe ich davon noch. Aber ich mag die irgendwie nicht. Also die sehen okay aus irgendwie, aber vielleicht auch hässlich, aber die sind ein bisschen laut und es sind 3-Pin-Lüfter und Billigboards können die Teile wieder nicht vernünftig regeln und dann, ja, ist alles ein bisschen doof. Noch 2 beleuchtete Lüfter, CPU hier drin, AMD A10 irgendwas, Arbeitsspeicher müssen wir gleich mal schauen. 2 SSDs, wie mir scheint, und noch so eine HDD hier drin. Dann mach doch mal bitte was. Mir fällt übrigens gerade das hier auf in der Front. Hä? Ja gut, okay. Das war ich aber nicht gewesen. Das Teil stand nur oben und ich habe es nur runtergetragen, bin nirgendwo angeeckt. Wenn ich noch Sekundenkleber hätte, die letzte Tube hat Samira aber gekriegt und blöderweise ist die Tube dann in einer kleinen Tüte ausgelaufen. Dann hätte ich das jetzt noch eben geklebt, aber da muss man höllisch aufpassen, weil das Zeug dann auch gerne mal so streut und dann sieht das so aus, als hätten wir da irgendwie Zucker oder Mehl drauf gekippt oder sowas. Geht auch mit Uhu oder so, aber habe ich nicht. Airflow hier, dieses Teil ist komplett zu. Hier kommt so ein bisschen Luft durch. Der beleuchtete Lüfter hier unten, okay. Ja, ein bisschen was kommt da immer wohl durch. Oh, ich bin jetzt gerade auf der MSI-Seite, einmal um die Anleitung fürs Board runterzuladen. Die sind endlich dazu übergegangen und haben Unterstützung zu Support umbenannt, weil Unterstützung so, das ist ja weniger Support, das ist einfach nur, ja, Support ist was anderes. Auf jeden Fall findet man hier dann wohl die Treiber und Downloads, Dokumentation oder Anleitung, genau, das hätte ich gerne, das Handbuch. 2 MB klingt gut. Wir haben da diese LEDs und du machst jetzt ein schwarzes Bild, mehr aber nicht. Und da sind 4 Debug-LEDs und eigentlich steht auf dem Board auch immer dabei, was das zu bedeuten hat. Ich könnte auch einen Pieper anschließen, aber einmal in die Anleitung schauen ist ja auch vielleicht cool. Womit willst du alles vielleicht so? PD, da, danke, kopieren für... So, das heißt irgendwie Easy Debug oder so, Seite 16. Es leuchtet gerade die unterste, indicates booting device is not detected or fail. Aber ich habe vorher extra entfernen gedrückt, mehrfach, damit du ins BIOS startest. Aber ich habe auch gerade kein MSI-Logo oder sonst irgendwas gesehen. Deswegen wundert mich das ein bisschen. Und du bist echt beim Starten ganz schön laut. Aber ja, solche Sachen können wohl echt hilfreich sein, finde ich. Vor allem, wenn man gerade keinen Pieper installiert hat oder sowas, dann kann dir das Board direkt sagen, okay, ich habe ein Problem mit dem Arbeitsspeicher. Und dazu empfehle ich auch das Video hier oben rechts. Hilfe, mein PC macht kein Bild. Da mache ich quasi genau dasselbe wie hier, sondern erkläre einmal alles. Also wir wollen ja jetzt herausfinden, okay, woran hat hier liegen, was funktioniert hier oder funktioniert hier nicht. Und in dem verlinkten Video, da erkläre ich einmal alles und was man machen kann und ne, ja. Du bist ein ganz schöner Störenfried, weißt du das?
Du Schuft, du Unhold. Ich fluche ungern in Videos. Das hier habe ich so auch noch nicht gesehen. Ich habe jetzt mal alles rausgenommen, auch den Arbeitsspeicher, auch die NVMe SSD, die ich vorhin nicht gesehen habe, weil die Grafikkarte davor klemmte. Dann auch die beiden SSDs und die HDD hier. Die habe ich auch mal vom Strom genommen, weil irgend so ein Informatiklehrer mal sagte, ist nicht ganz so gut für Festplatten, wenn die einfach neu gestartet werden, so random irgendwie mal, kurz nacheinander. Kann ich mir auch vorstellen, dass der Lesekopf und wenn der so tick, tick, tick und dann, ne, ich höre einfach drauf. Wenn ihr dazu eine Expertenmeinung habt, dann gerne mal raus damit. Aber wenn man jetzt ein, zwei Mal hintereinander die Festplatte neu startet, wird das sicherlich nicht so schlimm sein. Aber gerade hier, wenn man Diagnosen macht, immer an, aus, kurz nacheinander, ist ja auch irgendwie Verschleiß. So, jetzt sagst du mir hier, eigentlich müsste das da ein bisschen weiter oben stehen und dann müsst ihr mir sagen, welche CPU und welchen Arbeitsspeicher er hat. Das habe ich nämlich gerade mit dem originalen Arbeitsspeicher gesehen, der hier mit dabei war. Jetzt gehe ich nochmal auf F1. Dann kam da oben gerade so ein blinkender Cursor, genauso wie jetzt. Fokus, würdest du bitte, Dankeschön, da oben. Blink, blink, blink. Und dann kommt hier nichts mehr. Das ist aber auch nicht schlimm. Ich sage jetzt einfach mal, okay, drücken wir Reset. Ich habe mal Hirons Boot Disk, also mein Hirons Boot USB-Stick. Hirons Boot Disk heißt das Ding, angeklemmt. Vielleicht startest du jetzt ja davon, weil er bei der SSD gerade eben auch gesagt hatte, Import Proper Boot Device and Press Key oder sowas, wie man es eben kennt. Und das ist auf jeden Fall kein UEFI und ich schätze, wenn man eine NVMe SSD hat, dann okay, nimm Standardwerte. Ist mir auch egal. Mach was, Sass. Ja, ziemlich sass, weiß ich. Aber glaube, du bist über die Wupper. Hast den Kaffee auf oder kannst Sonic mehr weitermachen. Auf den ersten Blick würde ich sagen, BIOS irgendwie zerschossen. Wenn du auch mit anderem Arbeitsspeicher nicht funktionierst, man könnte jetzt noch andere Sachen prüfen, vielleicht auch, stimmt, das Netzteil nochmal einen Netzteiltester packen. Irgendwann mal habe ich das gehabt. Und hier liegt noch mein Kinder Bueno, den ich eigentlich essen wollte, bis mir dann eingefallen ist, ach ja, ich wollte diese Szene aufnehmen. Ich hatte mal irgend so ein Netzteil, das war tatsächlich eins von Be Quiet, aber ein uraltes. Und da ist der PC tatsächlich mit hochgefahren. Allerdings hatten wir dann bei 12 Volt nur 8 Volt. Das hat zum Starten so gerade eben gereicht, aber Festplatten haben nichts gemacht und ich glaube eine extra Grafikkarte war auch nicht dran. Das sieht aber auch auf den ersten und zweiten Blick eigentlich in Ordnung aus. Wenn die Werte nicht innerhalb der Toleranz sind, wird das Teil anfangen zu piepen. Auf Wikipedia steht das. Das ist so ungefähr die Toleranz. Also 11,4 bis 12,6 Volt sind in Ordnung bei der 12 Volt Schiene dann so ungefähr. Lass mich nochmal die CPU anschauen, beziehungsweise hat er irgendwas davon gesagt und das sieht man ja auch, dass hier ordentlich viel Wärmeleitpaste drauf ist. Wenn man hier auf der Rückseite schaut, da ist auch Wärmeleitpaste drauf gelandet. Das ist auch nicht immer so ganz förderlich für die einwandfreie Funktion. Ja, ich weiß, die Kamera hängt gerade auf 7:30. Ich wollte noch mal sagen, wenn man so einen Kühler abnimmt, gerade bei solchen AMD-Dingern, am besten vorher einmal so ein bisschen drehen, weil wenn ich den jetzt so abnehme, kann es gut sein, dass die CPU dann dran hängt. Na gut, da ist jetzt ein AMD A10 drin, aber der kostet einen Zehner. Aber man muss ja trotzdem nichts kaputt machen. Und wenn er trotzdem so nicht abgeht, so mal eben, nur ganz vorsichtig und so mit einer Ecke noch auf die CPU drückend, damit dass da keine Probleme gibt. So, dafür muss ich mir einen Handschuh anziehen. Ich habe jetzt keine Lust auf Wärmeleitpaste am Finger. Es tut mir echt leid. So, was haben wir hier? Das sieht aber okay aus. Okay, du bist auch so eingeschmiert. Ich könnte jetzt einfach mal die verbauen und gucken, was passiert. Das hat sich gereimt. Auch wenn wir da in der Mitte jetzt Wärmeleitpaste haben, dürfte das hier kein großes Problem sein. Was den Kontakt angeht, willst du da jetzt rein oder muss ich... Ah, oh, weiß ich jetzt nicht. Der hat verbogene Pins. Ich glaube, ich pinne. Ja, du willst hier so jetzt noch nicht rein. Das kann man alles in den Griff kriegen, aber nicht, wenn du jetzt hier voll bist mit Wärmeleitpaste. Ich pack dich erstmal wieder weg. Sauber machen kann ich später noch machen. Dann nehmen wir mal was anderes. Nämlich dich hier, das ist ein 1600. So, ich mache mal hier temporär das und den hier. Das dürfte fürs ins BIOS gehen eigentlich wohl ausreichen. Dann mach doch mal was. Und jetzt hier mit der CPU macht er mir ein Bild, genauso wie es gerade eben der Fall war mit der 1660 Super. Allerdings ist das nur ein schwarzes Bild ohne irgendwas. Und wenn ich jetzt STRG Alt entfernen mache auf der Tastatur, dann verschwindet das Bild auch einmal kurz. Ich drücke noch ein paar Mal auf Entfernen, vielleicht komme ich ja irgendwie ins BIOS, aber solange das nicht geht und solange er mir nicht anzeigt, wenn die BIOS-Batterie draußen war, das war ja auch der Fall gewesen, wie wir es gerade gesehen haben, dass die Batterie draußen ist. Also irgendwas ist hier komplett im Argen bei dem Board. Das dürfte wohl kaputt sein. Und das, was ich hier gemacht habe, ich habe hier übrigens nicht nur einfach so einen Kühler draufgelegt, da sind auch Heatpads drauf, der ist auch schon lauwarm geworden. Für einen kurzen Test reicht das so aus. Natürlich, wenn man das länger laufen lassen möchte, packt da einen ordentlichen Kühler drauf, aber das Ding mit dem Lüfter für nur im BIOS oder so ist das in Ordnung. Da überhitzt jetzt erstmal nichts.
Vielleicht nach einer Stunde oder so, aber und ist ja auch sogar meine CPU, also alles gut. Vielleicht könnte man noch versuchen, das BIOS dort einmal neu drauf zu flashen. Das hat ja schon hier und da ein paar Mal funktioniert. Wenn ich einen BIOS-Dump dafür finde, dann kann man das machen. Problem ist da meistens eher nur, dass man keinen BIOS-Dump wirklich vernünftig findet, weil dann nur Updates angeboten werden oder man sich dann auf irgendwelchen Seiten anmelden muss, die dann eine kostenpflichtige Mitgliedschaft haben. Irgendwie 5 € für einen Tag und dann kannst du da so viele BIOS-Dateien runterladen, wie du möchtest. Das ist jetzt ein etwas neueres Board und ich glaube, da ist auch noch... Also ich weiß nicht genau, wie es funktioniert. Auf jeden Fall müssen solche BIOS-Daten, Dateien dann noch irgendwie umgeschrieben werden und das kann ich nicht. Vielleicht ist das nur bei Intel so. Man könnte es hier versuchen, aber irgendwie habe ich da gerade Bange. Wo ist denn der BIOS-Chip? Könnte es wahrscheinlich du sein. Ich schaue mal ganz kurz für 5 Minuten nach, ob ich irgendwas finde, was so aussieht, was funktionieren kann. Und ansonsten lasse ich es, weil ich genau weiß, dass das meine Zeit nicht wert ist und auch nicht die Zeit von anderen Menschen. Nehmen wir dann ein neues Board, weiß ich nicht, 35, 40 € und gut ist. Mein Vorarm hat leider nicht funktioniert. Irgendwie liest er den Chip nicht vernünftig. Kann auch sein, dass mittlerweile, da habe ich ja schon mal ein Video zu gemacht, dass diese Klammer nicht vernünftig funktioniert. Aber entweder sagt der Chip nicht gefunden oder er liest irgendeinen Kauderwelsch aus, der immer wieder gleich kodiert ist. Also Kauderwelsch ist da auch drauf, wenn man das im Klartext lesen möchte, aber ich habe das ja schon ein paar Mal gemacht. Deswegen anderes Board, vielleicht habe ich noch eins, das werde ich dann wohl darin verbauen und dann sollte das laufen. Und das wirst dann wohl du sein. Das ist das letzte Wort, was ich noch, das letzte Board, was ich noch hier habe, das passt. Micro ATX eben für das Gehäuse. Da werde ich eben den Kühler noch mit umbauen. Der dürfte für den 2600 so gerade eben noch ausreichen, ne? Ja, ich hoffe, dass das hier mit den Lüftern so ausreicht. Ansonsten muss ich ihm sagen, wenn ihn die Lautstärke dann stört, die bei dem Teil zu erwarten ist, dann... Oder ich packe da noch gleich einen anderen Kühler rein. Aber sehen wir gleich erst. Yeah, und nun bist du fertig. Also einmal Mainboard getauscht, Festplatte habe ich auch ausgetauscht gegen eine 2 TB. Die Daten, die da drauf waren, noch eben auf die andere kopiert. Dazu habe ich aber ein anderes Mainboard genommen, was 2 bzw. 3 NVMe-Slots hat, weil ich kein externes Festplattengehäuse für NVMe-SSDs habe, nur für die SATA-Dinger. Müsste ich eigentlich mal bestellen, aber bringt mir eigentlich auch nichts, weil ich habe ja so ein Mainboard, okay. Dann der Lüfter war natürlich super laut, weil wir da zwar einen Gehäuselüfteranschluss haben auf dem Mainboard, aber der kann nicht geregelt werden, weil es kein super teures Board ist. Warum machen die Hersteller das mittlerweile? Es geht mir auf den Sack. Aber dann habe ich da eben so einen Adapter gebastelt, der eigentlich von Molex auf 3-Pin-Lüfter adaptiert. Also auf der einen Seite das, ja genau, hier so ein Ding. Und ja, da habe ich eben 12 Volt und 5 Volt vertauscht, natürlich hinten abgekniffen, damit man da nichts anderes anschließen kann. Und dann haben wir das jetzt auch geregelt. Du bist ein wenig hörbar, Temperaturen da drin sind absolut in Ordnung. Irgendwie 72, 73 Grad bei der CPU und etwa 60 Grad bei der Grafikkarte. Allerdings bist du laut, weil da ein X-Silence-Netzteil drin ist. Den Teilen vertraue ich nicht so ganz. Und wenn das Netzteil das lauteste Bauteil im PC ist, weiß ich nicht, missfällt mir ein bisschen. Die beiden RGB-Lüfter hier drin, die haben auf der Rückseite einen Controller, aber das ist wieder so eine eigene Sache. Wahrscheinlich war das so ein 3 oder 4 Lüfter-Kit irgendwann mal gewesen. Warum wir jetzt nur 2 haben, weiß ich leider nicht. Wahrscheinlich gebraucht, irgendwo gekauft oder bei dem Gehäuse mit dazu bekommen. Und das hat ein ganz eigenes Pin-Out. Da habe ich dann gedacht, okay, 8 Pin. Ich habe ein ähnliches Lüfter-Set. Da habe ich dann einen Lüfter angeschlossen und direkt feststellen müssen, okay, das Pinout war ein ganz anderes. Also habe ich jetzt einen Lüfter von mir zerstört. Ist nicht schlau, deswegen, wenn man nicht weiß, wie man was anschließen soll. Ja gut, das war bei mir ein 5er Lüfter-Set. Ich bekomme manchmal schon Probleme, 4 Lüfter in einem Gehäuse unterzubringen. Also ist das nicht so schlimm. Aber ja, sowas passiert. Man hätte das auch einzeln nachmessen können und gucken, aber das ist immer ziemlich schwierig. Deswegen bin ich eigentlich auch kein Fan von diesen Dingern. Es sei denn, man hat wirklich ein 4er oder 3er Set und behält das zusammen. Aber wenn man Ersatzteile dafür haben möchte, musst du Glück haben. Deswegen sind die Dinger meistens immer günstiger. Aber wenn es Beleuchtung sein soll, dann bitte ein ordentlicher Lüfter, der, so wie dieser hier, einmal Lüfterstromanschluss hat und einmal ARGB bzw. RGB wie in diesem Falle. Denn RGB hat 4 Pins und ARGB
hat nur 3. Und dann hier in der Mitte entweder da oder da eine Aussparung. Es gibt übrigens auch RGBW, da ist dann einfach nur eine Zusatzleitung für weiß mit dabei, also quasi das Teil da oben, nur fürs PC-Gehäuse, wenn man das Teil weiß beleuchtet haben möchte. Gut, dann bist du fertig und die Speicherkarte auch. Ich kann nämlich nur noch ein paar Sekunden aufnehmen. Passt doch ganz gut. Dann hatten wir ja noch dich, hier war dieses kleine Stück rausgebrochen. Ich habe auf der Rückseite jetzt einfach mal doppelseitiges Klebeband angeklebt. Das fällt jetzt auf jeden Fall nicht mehr raus. Man sieht es zwar, aber besser als nichts, oder? Und ich wollte auf jeden Fall nochmal gesagt haben, das lauteste in diesem System ist tatsächlich das Xilinx-Netzteil. Das wundert mich ein bisschen. Also ja, das ist zwar dann irgendwie eine Auslastung, wenn der PC ausgelastet ist und das Netzteil zieht sich von unten direkt Luft und pustet sie raus, also wird auch jetzt nicht so warm, aber Netzteil heißt Xilinx und ist dann trotzdem laut. Stell dir mal vor, Be Quiet Netzteile wären übermäßig laut. Vielleicht ist das Teil auch nur dreckig von innen, aber ich kann ja mal durchpusten. Da ist zwar ein Staubfilter dran, aber wäre das Teil übermäßig dreckig gewesen, dann wäre das jetzt alles weiß bzw. graubraun. Und das ist nicht der Fall. Xilinx-Netzteile mag ich nicht. Für so ein Office-Ding, mein lieber Mann, kannst du machen. Aber wenn alleine schon, wenn die CPU komplett ausgelastet ist, das Netzteil lauter wird, so dass es mich stört, dann ist das nicht cool. Was aber cool ist, das Teil ist jetzt weg. Alles läuft, happy happy. Ich habe auch erfahren, das Gehäuse und die Grafikkarte tatsächlich stammen aus einer Amazon-Retouren-Sammlungskiste. Die Teile, die man hier und da mal ersteigern kann. Und das war schon vorher so gewesen. Ist auch schon ein bisschen älter, hat nicht gestört oder sowas. Auch das mit dem Netzteil, dass es laut ist. Jeder wie er mag, ne? Aber bei mir gibt es sowas halt nicht, weil das nicht schön ist. Was auch nicht schön ist, ich habe ja gerade den Zeitraffer mit der GoPro mal wieder gemacht. Also ich könnte die Akkus jetzt nochmal laden, aber einer von denen, ich glaube der hier, der wird schon langsam so ein bisschen dick. Und so alt sind die noch gar nicht. Und wenn ich jetzt nachgucke, ein Ersatzakku dafür kostet fast 20 €, bei AliExpress sogar schon. Ich will gar nicht wissen, was dann originaler kostet. Eigentlich benutze ich die GoPro auch so gut wie gar nicht mehr, aber die ist halt trotzdem doch irgendwie praktisch. Habt ihr das auch? Was soll das? Weil wenn ich die Akkus benutze, dann nimmt er irgendwie 4-5 Sekunden auf, geht dann aus und sagt dann, Datei konnte nicht repariert werden. Aber als ich die Aufnahme gemacht habe, hat er mir gesagt, es wäre kein Akku vorhanden, aber der hat trotzdem aufgenommen. Macht er das jetzt auch noch? K.Akku. So, wenn ich dich rausnehme. Ja gut, dann arbeite ich halt so. Wenn die schon anfangen dick zu werden, dann kann ich die auch nicht mehr benutzen. So, und der hier, wenn ich den hier einbaue, ja, bist mir abgeschmiert. Also mit den Akkus möchtest du wohl nicht mehr. Dann machen wir das halt so. 5 Volt, 3 Ampere reichen da scheinbar für aus. Auch bei so einem langen Kabel und dann... Aber werde ich trotzdem wohl welche bestellen müssen. Ja, yeah, PC läuft wieder, das ist das Wichtigste. Sowas Ähnliches, wenn es jetzt Bitrot gewesen ist, das kann tatsächlich passieren, hatte ich mal vor Jahren gehabt, glaube ich. Da war ich noch in der Kfz-Ausbildung gewesen. Also mindestens 3-4 Jahre dürfte das her sein. Ich weiß noch, dass die damals im Lager das Video-Thumbnail davon aufgehangen haben, weil da so drauf steht, irgendwie mein Gesicht und dann, ich glaube nicht. Heißt, glaube ich, der PC-Shop meinte oder irgendwie sowas, PC-Shop meinte, das Mainboard wäre defekt. Und da habe ich das neu geflasht, da hat es funktioniert. Aber ich hatte jetzt ja Kontaktprobleme mit der Klammer gehabt. Weiß auch, dass es eine etwas bessere Klammer gibt, die glaube ich Gold ist oder weiß oder so. Und die kostet auch ein paar Euro mehr. Die ich jetzt habe, gibt es bei AliExpress für 1-2 Euro. Ja, aber ich finde sie leider nicht mehr. Deswegen muss ich das mit der anderen Klammer versuchen. Vielleicht gibt es auch eine aus Deutschland hier von 3M. Die kostet mal 30 oder 40 Euro. Weiß ich nicht, ob ich mir das Ding holen würde. Ich habe nur mal kurz gegoogelt. Ich habe gemerkt, so bei manchen Sachen, da verschwende ich einfach viel zu viel Zeit. Weil ich doch noch hier und da lese und gucke und dies und jenes. Dann sammelt man zwar ein bisschen mehr Wissen auf in seinem Kopf, aber am Ende bringt es dann halt doch nichts. Aber schaut euch das Video dazu mal an oder generell zu einem anderen BIOS-Flasher. Da habe ich auch mal ein Video zu gemacht. Zu dem Programm, wie man das bedient, so ungefähr. Das kann klappen. Dann bedanke ich mich fürs Zuschauen. Vielleicht sehen wir uns im nächsten Jahr wieder. Und bis dahin, ciao, ciao.